So, grüß di zurück bei The Long Dark. Wir haben gesagt, was haben wir gesagt? Wir haben so viel gesagt. Wir müssen ins trostlose Marschland. Diese drei Türme besuchen, um an die Ersatzteile zu kommen fürs Funkgerät. Ich bin der festen Überzeugung, uns wird auch der Bär begegnen. Jetzt stellt sich nur die große Frage. Rehhaut, die Därme sind trocken. Ich wart eigentlich nur mehr auf das Stück Rehhaut. Wie spät is denn jetzt? Jetzt wird's eh wieder Zeit zum Liegen gehen. Und zwar, jetzt is die letzte Aufnahme, is jetzt her knapp 24 Stunden. Wir werden jetzt einmal ein bissel was umlagern müssen. Und zwar 5 geht die Waage runter. Die zwei nehmen wir mit, die sechs nehmen wir mit. Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Weißt was? Umlagern. Haben wir da noch immer 15 und 1,5 Kilo? 1 Kilo. Passt. Können wir das nicht? Ach so, das sind zwei verschiedene Zeit. Stapel Papier, Zeitungspapier, okay. Umlagern. Ich muss leichter werden. Den nehmen wir zur Vorsicht mit, so wie's da sind. Vier von die, die Notfallspritzen, ein 0,30 Antiseptikum. Na, wir belassen das so, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Gewand. Wir haben ja noch ein bissel ein Gewand, was wir anziehen. Das ist für dabei dürftig, aber passend. Lassen wir da. Das können wir zur Vorsicht einpacken. Da haben wir eins dabei. Das lassen wir, das lassen wir. In puncto Werkzeug. Wir haben einen Brandbeschleuniger mit. Ja, der muss reichen. Gut. Um da. Das Nähzeug haben wir mit, den haben wir mit. Brecheisen brauchen wir jetzt eigentlich. Ja, wir lassen's zur Vorsicht eingesteckt. Die Angelschnur brauchen wir dabei nicht. Messer brauchen wir, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Und da haben wir jetzt eigentlich Da tun wir die Hälfte umlagern und die lassen wir da. Und wir sind trotzdem noch immer voll wie Gartenschlauch. Weißt was? Ja, das passt. Bist du schon trocken? Das dauert noch ein bissel. Können wir irgendwas herstellen? Getrockneter Darm, getrocknete Rehhaut. Da brauchen wir zwei davon. Wir werden den guten Herrn einmal hinlegen. So, schlafen. Ja, dann Durscht. Wasser kenne mer auffüllen. Okay, bissel an Hunger hat er aa. Vielleicht hammer Glick und das Wetter wird besser. Mal schauen. Na, hucht sich net danach an. Ich schau mir nur kurz außi. Na. Kennt's mich. Ich geh doch bei dem Wetter net fort. Sicher net. Ja, die vergahn da, der Scheiß. Na gut, eini da. Das is dumm. Ich wollt eigentlich bei schönerem Wetter ins trostlose Marschland, aber wie du siehst, wir werden derzeit brutalst blockiert, was das angeht. Weißt was, den Platz hammer noch. En Schlafsack hammer mit, was ich gesehen hab. Ja. Hammer. Passt. Ach, Tati. 88 %. Die is bald sehr, sehr geil. Tasse Kaffee, erhitzen. Trinken. Egal. Die Zeit hammer. Und jetzt is eh Scheißwetter. Also da brauchen mer eh net viel anfangen. Nehmen. Was? Der hat schon wieder en Hunger oder hat's en Schas lassen, das Schweindel? Okay. Gott, was willst denn jetzt machen? Ich kann jetzt net viel machen. Ich will bei der Kält net außi, es tut mir leid. Oder bei dem Wetter. Naja, wenigstens du trocknest vor dich hin. Die Gedärme, der Darm. Was kann ma eigentlich mit dem Wolfspelz anfangen? Ah! Achso, das is sauber, sehr gut. Ja, toll. Ja. So. Dann ziehen wir einmal an den guten Mann. Aktionen. 94 %. Anziehen. 1,7 bei 2,5. Okay. Na bitte. Das haut ja schon hin. Boah, 16 Grad, ha? Geil. Eine Nacht werden wir aber noch da bleiben und dann geht's wirklich los. Oder sollen wir jetzt gleich weg? Na, Nein, das jetzt anders machen. Jeremia hat einen Plan, wie Mackenzie die Ausdauermühle erreichen kann, aber dabei könnte der Pilot mit dem alten Bären aneinander geraten. Tja. Mich würde diese Jacke interessieren. Gut, mir werren das alles nochmal anlegen. Wart mal. Anziehen. Ablegen. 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 So. Das kann jetzt alles trickern und trocknen. Sehr gut. Gut. Gut, Will, wir müssen schauen, dass wir die irgendwie fit kriegen. Ich mein, fit bist eh, aber Die haben wir schon. Mich würde, hab ich eh schon gesagt, mich würde diese Jacke interessieren, wenn's die überhaupt schon gibt. Schaut net danach aus. Frische Rehhaut. Ich nemm das jetzt einfach einmal so, wie's da is. Und dann schauen wir nochmal. Achtmal getrockneter Darm. Die Stiefel schauen nämlich net uninteressant aus, aber dafür braucht man die zweite Rehhaut da. Hä? Ah, jetzt da natürlich. So. Coole Sache, man. Ja. Ja, mit irgendwas werden wir uns jetzt da die Zeit vertreiben. Aber was brauchst die Wolfspelz? Das hab ich noch net ganz kapiert. Für was? Ah, ich glaub, ich weiß für was. Wart einmal. So. Ja, sorry, ich hab mich dahingehend nicht informiert. Ich lern mir das alles selber. Ah, Schurke. Leder und Stoff. Ist das net wurscht, was für Leder? Ach so, das ist Pelz. Ganz kapieren du ich das net. Ich brauch die zweite Haut. Ehrlich. Mei. Mei. 91. Wir schlafen mal 5 Stunden. Ja, jetzt haben wir Zeit. 96 %. 4 Stunden. Oh. Sorry, Will. Na komm. Ich leg jetzt einmal da an, vielleicht geht's dann schneller. Mal schauen. Momentan haben wir einen großen Vorteil. Wir haben da Dauerfeuer und viel Wasser, was wir zubereiten können. Also, und das wird dann momentan der Hauptnahrungsgrund sein. So. Mal da ein bissel was wegräumen. I could eat anything. Ja, ja, ich weiß, mein Freund. Die Därme lass ich dabei da. Und was stöhnst du da hinten, Madame? Entschuldigung. Ja. Herstellen. All I can think about is food. Oh. Huh. Also das Stomach feels like an empty pit. Ja, jetzt gib einen Frieden, hey. Wahnsinn, der Mann. Kriegst du eh schon. Wie er sich gleich mal aufregt, wenn er nix zum Essen kriegt. Ja, okay, gut, wenn ich nix zum Essen krieg, reg ich mich auf. Ha! Da sind wir gleich, ganz, ganz gleich. Gut. Eine Nacht werden wir da noch verbringen und dann geht's rund mit dem jungen Hund, dann haben wir was zu tun. Warte mal. Ah, wir könnten eigentlich rein theoretisch diese Schuhe da einer tun. Und Und eam die anziehen. Ja, das sollen ma jetzt aa machen, schau. Wow, elegant, elegant, wenn du zu deiner Astrid kommst, da wird sie hin und weg sein. So, wenn er irgendwann einmal zu seiner Astrid kommt, momentan glaub ich das ja weniger. Die gute Dame wird für uns noch einige Überraschungen vorbereitet haben, dir sag ich's. Jetzt möcht ich was schauen. Ja, aber ich weiß noch net, wie die ließ. Naja, wurscht. Ja, das könne ma aa wegrammen. Da hamma aa da einer. Das wiegt alles viel zu viel. Könne ma net brauchen. Das nemme ma mit. Da hamma da einer. Weißt was, das könne ma uns alles unterwegs aufheben. So. Aber jetzt sin ma wieder so schwer. Warum? Okay, das treibt das Gewicht auf. Und die Sachen fürs Feuer noch zusätzlich. Okay, wir sin einmal so weit hergerichtet eigentlich. Den Rest werre ma uns holen, wenn ma unterwegs sin. Und jetzt hat er nix zum Trinken im Rucksack. Warum? Ah, zum Essen. Ja, logisch, wenn ich alles außer tu. Ja, wir müssen uns unterwegs halt mit Hasen und dem ganzen Schas. Gut. Ach so, den könne ma erhitzen. Na, vielleicht finden ma noch irgendwo einen Tee oder so. Gut, die letzte Nacht, bevor die große Reise beginnt. Gute Mann hat einen Durst. So. Okay. Einmal noch schlafen. Mache ma 3 Stunden. Nö. Mache ma nochmal 2 Stunden. Ah, herrlich. Wie spät ist's denn? Sehr gut. So, wir werden uns da mal kurz abspeichern. Überschreiben. Okay. Rauschen annehmen. Und das nächste Mal werre ma, so wie ma da sin, na, ja, das werre ma uns alles unterwegs organisieren, das Essen, Trinken. Werre ma uns aa organisieren. Viel zu viel jetzt net mitnehmen, weil ma sicher überladen werre sin. Und dann geht's ab ins trostlose Marschland. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist wieder dabei und bis zum nächsten Mal.